Bürgerinitiative ist das Thema. Also Bürgerinitiative, hier auch wir also Foto sehen. Einige Menschen sind gegen etwas. Also das klingt, als ob das ein Negatives wäre. Aber die Menschen sind vielleicht gegen etwas, das ist richtig, aber dann im Kopf haben sie etwas Positives. Das heißt, vielleicht sie haben ein Ziel und das ist normalerweise also für die Gesellschaft, für Umwelt vielleicht. Die Menschen wollen nicht, dass also immer mehr Bäume geschnitten werden. Vielleicht es gibt ein Ziel, aber normalerweise erwarten wir von der Regierung. Also es gibt auch andere politische Parteien und wenn wir vielleicht direkt Politiker sagen, sollten sie das machen, aber manchmal sind die Bürger dann selbst, sie nehmen etwas in der Hand, sie verstehen das, die Politiker, die Politik macht das nicht und das ist nicht eine Sache, dass Politik enden kann. Dann müssen wir zusammenkommen und das enden. So normalerweise ist Bürgerinitiative meiner Meinung nach also etwas zu enden. Aber das kann auch natürlich positiv sein und vielleicht Sie können auch initiieren, also mit etwas beginnen. Ja, so was sagen unsere anderen Freunde? Wir hören dann. Rashmi, bist du dran jetzt? Das kann ich ein bisschen später sprechen. Okay, kein Problem. Vielleicht andere Freunde würden dazu auch was sagen. Freunde, Bürgerinitiative ist also normalerweise von einigen Menschen oder eine Gruppe von Menschen. Eine Gruppe von Menschen will etwas erreichen und sie denken, wenn das nicht gestoppt wird, dann wird es zu spät. So kommen sie eigentlich zusammen und wollen etwas mitmachen. Etwas sollte gestoppt werden oder sie wollen vielleicht etwas schützen, zum Beispiel Wald schützen oder das könnte auch noch anders sein. Die Bürger wollen begehren, manchmal sie wollen die Menschen eigentlich auch informieren. Sie wollen, dass die Menschen das verstehen. Zum Beispiel bei uns habe ich auch gesehen, also einige Menschen immer, aber das Problem ist, sie sind aktiv nur am neuen Jahr oder diese Weise. An bestimmten Tagen sind sie aktiv, nur. Hier bei uns in Nordindien, besonders in Rajasthan, ich sehe manchmal, die Menschen wollen, dass die Jugendlichen sollten nicht Fleisch essen, sie sollten Milch trinken. Also Fleisch und Wein sind nicht gut. Und dann sind einige Menschen aktiv und dann wollen mit jungen Menschen sprechen, manchmal in kleinen Gruppen und irgendwie. Es gibt Seminare, es gibt Menschen, also kleine Gruppen in Gesellschaften und sie wollen, dass das sollte gestoppt werden. Das ist nicht gut für die also Gesundheit oder sowas. Aber hier in Deutschland, die Bürgerinitiative sind auch etwas zu stoppen. Sie haben im Kopf, das sollte nicht weitergehen. Und dann sind die Menschen aktiv. Wenn sie sehen, dass die politischen Parteien können das nicht machen, wir müssen das in der Hand nehmen. So verstehe ich von Bürgerinitiative. Ja, Freunde, wer würde weiter sagen, was ist Bürgerinitiative? Mohit, bitte schon, gerne. Hallo, guten Tag, ich heiße Mohit, ich hoffe, dass Sie gut sein. Das Thema meiner Präsentation ist Bürgerinitiative. Meine Präsentation wird dann auf folgende Teilen
zuerst Note ist Ihnen von meiner persönlichen Erfahrung erzählen, danach beschreiben ist die Situation in meinem Heimatland. Dann Note ist über Vor- und Nachteile sprechen. Zum Schluss sage ich meine Meinung. Viele Menschen ist Wahlgang über Initiative ist sehr wichtig. Warum viele Menschen mitarbeiten über Initiative in meinem Heimatland. Alle Menschen ist Wahlgang über Initiative mitarbeiten. Wenn jemand zuerst komme, mitarbeiten alle. Nun erwähne ich einige Vor- und Nachteile. Wir profitieren sehr von der Bürgerinitiative. Bürgerinitiative ist wirksam für die Jungen. Manchmal Bürgerinitiative ist erledigt für staatlich und Menschen. Ich sage meine Meinung, dass Bürgerinitiative sehr wichtig für uns und staatliche ist. Wir sollen Bürgerinitiative begegnen. Das ist alles von meiner Seite. Sehr schön, wunderbar. Also das hier sollte man das auch verstehen, dass Bürgerinitiative sind demokratisch. Na? Also und die Menschen ohne Gewalt versammeln sich. Die Menschen haben einen Plan und dann richtigerweise systematisch machen sie das. Die Menschen sollten nicht Probleme haben. Also manchmal bei uns gibt es Demonstrationen und sie werden auch dann noch problematischer für die Menschen. Aber hier, also das Leben sollte nicht gestört werden. Sie ganz also systematisch kommen und gehen Haus zu Haus manchmal oder einfach auf die Straße gehen sie Hand in Hand oder zusammen und das Motto ist, dass Menschen das Thema verstehen, warum das negativ wirkt und warum das gestoppt werden sollte. Also normalerweise ist das etwas zu stoppen. Ja. Next. Wer ist dran bitte? Ja. Ja. Bitte schon. Ramchandra. Heute möchte ich über das Thema Bürgerinitiative sprechen. Früher die meisten Leute haben Initiative zum Wissenschaft. Aber jetzt meiste Leute beschäftigt mit ihrer Arbeit. Sie glauben, als sie hat keine Zeit über die Wissenschaft nachdenken. Deshalb gibt es viele Aufträge in Indien. Wir wissen das. Ein Land united mit dem Land. Wenn jeder Bürger über sein Land besser das Land wollen. Menschen auf den westlichen Ländern. Sehr viele Initiativen. Weil sie von der Schule lieber Journalismus lernen. Wenn wir über unser Englisch sprechen, haben wir viele Worte, aber wir implementieren nicht. Ich glaube, dass wir glücklich in Indien geboren. Es gibt keine Regel. Wir können einfach die Regeln ausgebrauchen. Zum Beispiel gegen Verkehrsregeln verstoßen, keiner Steuern zahlen. In einiger Länder gibt es dringende Regeln, jeder Bürger muss in der Armee arbeiten. Zum Beispiel Singapur, Nordkorea, British und so weiter. Wenn jeder Bürger in der Armee arbeitet, dann können sie den Weg des Landes. Aber es gibt keine Regel in Indien. In Indien meisten Leute den Steuern nicht zahlen. Jeder Bürger behandelt das Land wie eine Mutter. Ich glaube das. Wir haben nur Ausbildung, aber kein gesunder
Investigation system. In Mainstream, corruptive pursuing judicature politician, while building Bürger beschäftigt mit Arbeit. Ich möchte mit diesem Wort aussprechen. Ja, vielen Dank. Sehr schön, Ramchandra, gut. Also, das ist wirklich richtig, dass wir viele Probleme haben und wenn etwas also zu viel ist und dann wollen wir auch diese Probleme lösen. Aber im Alltag haben wir keine Zeit. Und dann, es gibt einige Organisationen, also Nichtregierungsorganisationen, sie wollen auch die Menschen informieren und irgendwie also bewusster machen, dass also wie das positiv etwas wirken könnte, wie etwas negativ, also negative Wirkungen hat. Also wir wollen informieren und solche Initiative helfen eigentlich. Das ist wirklich toll, dass wir irgendwann auch ein bisschen Zeit dafür haben. Also nicht immer wieder, aber ja, manchmal vielleicht schon. Klar. Wer ist jetzt dran? Ja, Antish, bist du da, oder? Ja. Bitte schon. Muttertag alle heute Thema Bürger Initiative. Der Europa Bürger Initiative ist eine Europäische Union. Das Steigen Vorrichtung Ziel direkte Demokratie von Bürgern teilnehmen in Entwicklung. Europäische Union Strategien an. Vorstellen mit dem Vertrag seit 2007. Die Initiative unfähig ist 1 Million Bürger Europäischen Union. Wer international zuletzt 7 Mitgliedstaaten heißt direkt auf Europäische Provision. Vorschlag Rest sagt in das Gebiet haben wohl die Mitgliedstaaten verleihen Befugnisse auf Europäische Union Level. Dieses Recht von der Kommission die Initiierung eines legislativen Vorschlags zu verlangen, stellt die Bürger auf die gleiche Stufe wie das Europäische Parlament und den Europäischen Rat. Wer viel Spaß das richtig befriedigend. Artikel 225 und 241 TFEU Besicherung Weise, in der Gesundheit Spaziergang Versammlung auf der Zukunft Europa in Form 2002 bis 2003 Campingen die Arbeit von Aktivität. Das ist alles. Vielen Dank. Aha, also du hast gesagt, wie das in Europa entwickelte und dann welche Artikel haben die dafür? Ja, Rechte. Wir haben auch viele Rechte, aber leider wir sind nicht so gut informiert. Zum Beispiel, wenn jemand, wir sind auf der Straße und werden von vielleicht Polizisten angehalten und dann haben wir Angst, oh mein Gott, vielleicht habe ich ja einen großen Fehler gemacht, was passiert jetzt? Wir wissen gar nicht, also was für Rechte wir haben. Wenn wir auch gut informiert sind, dann können wir auch das also mit Sicherheit sprechen. Ja, was ist denn los? Manchmal die Polizisten also sprechen auch gar nicht also höflich. Sie sind sehr unhöflich und dann sprechen laut und dann hat man Angst, oh mein Gott, vielleicht gibt es jetzt Probleme nur. So, die
wenn wir uns informieren, dann können wir natürlich auch demgemäß was Vorschläge machen und dann auch andere Bürger natürlich also informieren und manchmal, warum nicht, also diese Bürgerinitiative, sie könnten auch helfen. Wir können mindestens einander informieren und etwas, also irgendwie mit etwas Positives ja beschäftigen. Ja, wer ist dran bitte? Es ist gut zu hören, dass wir wollen auch, natürlich, es gibt also nicht immer, wir fördern, manchmal sprechen, also meistens wollen wir etwas haben, das ist das Problem. Und deshalb, auch wenn wir auf die Straße kommen, dann die Menschen hören nicht zu. Die sagen, sie wollen etwas für sich. Aber wenn wir für die Umwelt sprechen, wenn wir für die Gesellschaft sprechen und wenn unsere also Vorschläge für alle, für Gutes wäre, dann kommen die Menschen auch mit. Sie wollen vielleicht auch dann helfen. Für Kinder, für Tiere, für Umwelt, also so was gibt es da. Vielleicht vieles. Ja, Rashmi ist dran jetzt. Bitte schon, Rashmi. Guten Tag alle. Heute sprechen wir über ein sehr gutes Thema, Bürgerinitiative. Ich beginne meine Präsentation mit einer Einführung und danach spreche ich über die Art von Bürgerinitiativen. Danach spreche ich über wie man eine Bürgerinitiative führt. Und danach spreche ich über die Vorteile und Nachteile einer Bürgerinitiative. Und am Ende spreche ich über meine eigene Meinung. Jetzt beginne ich. Eine Bürgerinitiative ist ein Teil von Direktregieren. Das heißt, dass durch dieses Bürgerinitiative können die Menschen teilnehmen an einem Prozess von Regieren. Und das heißt, die Gesetze schließen. Eine Initiative fängt einen Vorschlag. Und die Personen oder die Person, die es angefängt hat, muss eine Unterschrift sammeln. Das sind vor diese Initiative. Zum Beispiel manchmal ist diese Zahl sehr niedrig, zum Beispiel 25 Unterschriften. Und mit dieser Unterschrift können diese Person oder Personen diese Initiative offiziell anmelden. Nach der Anmeldung müssen sie es kampagnieren und mehr Unterschriften sammeln, damit sie es wahlbar machen können. Es gibt eine bestimmte Zahl von Menschen, dass es unterschreiben müssen, damit sie es wahlbar machen können. Und nach dieser Sammlung, das heißt, das ist die zweite Sammlung, kann es wahlbar gemacht werden. Am Ende gibt es eine Wahl und das Ergebnis von dieser Wahl entscheidet, ob die Regierung die Initiative nimmt oder nicht. Jetzt komme ich zu der Art von Bürgerinitiativen. Es gibt 4 Arten oder mehr. Manchmal gibt es auch mehr. Die erste ist konstitutional oder staatsrechtlich. Die zweite ist statutory oder gesetzlich. Die dritte ist direkt und die vierte ist indirekt. Staatsrechtliche Initiative braucht die meisten Wahl und gesetzlich, direkt und indirekt brauchen vergleichsweise weniger Wahl. Indirekte Initiative und in staatsrechtlich, gesetzlich und direkt Initiative
kann die Regierung keine Korrektion machen, aber in indirekte Initiative spielt die Gesetze der Gesetz eine Rolle und sie können es besser machen und auch addieren oder reduzieren die Punkte, die sie nicht so gut finden. Manchmal, wenn die Initiative angemeldet ist, während der Campaigner gibt es auch eine Gegeninitiative. Manchmal, wenn die zwei Parteien miteinander nicht stimmen, führen sie eine Gegeninitiative. Danach, wenn diese Gegeninitiative muss auch die alle Schritte nehmen, wie eine normale Initiative, und nach der Wahl der gewinnende Initiative wird implementiert. Es kann die originelle Initiative sein oder die Gegeninitiative sein. Wenn die meisten Personen wählen es, danach ist es implementiert. Die Regierung, es ist besonders zu wissen, dass hier spielt die Regierung keine Rolle. Sie nur anmelden, überprüfen die Unterschriften, organisieren der Wahl und zahlen die Ergebnisse. Sie sagen nicht zu der Staatsrechtlichkeit von dieser Initiative. Nach der Wahl kann die Regierung ein Gesetz schließen. Jetzt komme ich zu den Vorteilen und Nachteilen. Zuerst spreche ich die Vorteile. Es überprüft die Regierung. Und damit haben die Politiker Angst vor den Menschen, wenn sie ein Gesetz schließen wollen, die nicht so vorteilhaft sind für die Bürger, weil sie wissen, dass die Bürger sofort eine Initiative führen werden und dieses Gesetz wird dann weggeschafft. Die Bürger können teilnehmen an die Regierung direkt und nicht nur durch ihre Repräsentativen. Das finde ich auch sehr schön, weil wir eine Wahl haben. Jetzt die Nachteile. Die Bürger sind nicht informiert und deshalb können sie nicht an alle Initiativen selbst denken und sie sind nicht so gut informiert, damit sie eine Entscheidung treffen können. Der zweite ist, dass Geld spielt eine große Rolle. Natürlich, wenn Sie eine große Kampagne führen wollen, brauchen Sie viel Geld und auch, dass manchmal die Personen, die Unterschreiben nehmen, die sind bezahlt, wie viele Unterschriften sie sammeln können. Und das ist auch ein Teil von Korruption und damit können wir die richtige Meinung für die Bürger nicht bekommen und nicht sammeln. Die Initiativen sind meistens nicht gut entwickelt und manchmal sind sie unstaatsrechtlich. Damit meine ich, dass manchmal, wenn es eine Lawyer oder eine lawverstehende Person, gesetzverstehende Person in die Gruppe von Initiativen gibt, dann werden diese Gesetze nicht so gut entwickelt oder geschrieben werden. Und deshalb ist es problematisch manchmal, wenn es implementiert wird. Weil wir haben es schon gesehen, dass in drei von der 4 Arten von Initiativen hat die Regierung eine Meinung. Und wenn es nicht gut geschrieben ist, dann wird es problematisch in der Zukunft. Manchmal ist es auch unstaatsrechtlich, weil die Regierung überprüft diese Staatsrechtlichkeit vorher nicht und deshalb kann es später ein Problem werden. Deshalb ist es gesehen, dass manchmal eine Initiative hat viele Wahlen bekommen, aber am Ende, wenn es überprüft war,
und Unsatzlich gefunden war, dann war es nicht implementiert. Manche sagen auch, dass es ist nur für die Majority, weil es geht auf Majority. Wie viele Unterschriften oder Wahlen kennen Sie damit? Und deshalb wird die Rechte von Minority nicht in Betracht gezogen. Ich spreche nicht über meine Meinung. Ich finde, dass in einem Land wie Indien ist es sehr schwer, weil wir ein sehr großes Land sind. Und Parteipolitik ist am höchsten für die Politiker. Und ich denke, dass Proteste in unserem Land hat keinen Einfluss an die Politiker. Und der Prozess ist sehr langsam. Zum Beispiel, wenn wir die Lokalanwahlen erinnern, es war ein sehr großes Protest und es war sehr lang. Aber wenn die Regierung hat gesagt, dass okay, wir implementieren lokal, es ist noch nicht implementiert geworden. Es war schon ein Teil von der Gesetz, wenn es gemacht war. Und heute noch ist dieser Prozess ist sehr langsam und sehr selektiv und damit ist es noch nicht implementiert. Deshalb denke ich, dass es ist nicht so vorteilhaft für Indien. Dankeschön. Das ist alles. Alles klar. Also ist das vorteilhaft oder nicht? Ja, das ist auch das wäre vielleicht auch ein richtiges Thema. Aber sehr gute Punkte haben Sie ja hier vorgestellt und wir haben das richtig genossen. Also der Prozess und wie das gemacht wird und dann welche Schritte muss man nehmen. Es gibt Initiative, dann gibt es Gegeninitiative und das ist wirklich recht interessant. Und ich denke, das sollte man nicht einfach so aufgeben, dass nein, das funktioniert nicht. Eigentlich, das funktioniert schon, aber wir haben keine Lust. Meistens. Also zum Beispiel in der Nachbarschaft, also bei Freunden, wir merken manchmal, wenn einige Freunde solche Initiative, also solche Schritte nehmen, Initiative haben, dann machen wir gerne mit. Oder also wir sehen mindestens schon, was passiert und irgendwie werden wir beeinflusst. Manchmal direkt, manchmal indirekt. Aber die meisten Menschen wollen nur ein bisschen von der Ferne beobachten. Sie wollen eigentlich uns checken, ob wir für etwas Positives dastehen oder wir haben einen persönlichen Zweck. Sie beobachten. Also, ja, aber was sagen die anderen Freunde? Das würden wir auch noch hören. Shubham ist da und dann Kirti ist auch da, Dipti ist auch da. Wer würde jetzt mitmachen? Wer sagt was über das Thema? Waren Sie irgendwann beteiligt? Also haben Sie mitgemacht? Irgendwann waren Sie auch Teil von einer Initiative? Nein? Haben wir nur Angst vor Politik? Oh nein, also das ist nicht für mich. Also in meisten Fällen habe ich auch in der Kindheit und auch als ich Student war, dann haben meine Eltern, sie haben einfach gesagt, nein, also du solltest jetzt aufs Studium konzentrieren. Das war auch wichtig natürlich. Aber waren Sie, Freunde, irgendwann dabei? Demos gibt es heutzutage nicht so viel, habe ich gesehen. Früher war das wirklich Alltagsthema. Immer wieder gab es solche Initiative, Gegeninitiative.
Ja, wir haben normalerweise keine Zeit dafür. Wir wollen Geld verdienen, wir wollen eigentlich machen, was wir schon machen. Und ansonsten wäre das vielleicht nicht gut für die Familie. So denken wir. Und in meisten Fällen nur wir sind da im Thema. Die Gesellschaft und die anderen Sachen nicht normalerweise. Und wenn man eigentlich mitmacht, dann muss man Zeit geben. Ja. Und manchmal kostet das auch Geld. Irgendwie, man muss vieles organisieren. Also einfach ist das nicht. Deshalb wird damit nicht angefangen. Und wenn man A sagt, dann muss man auch B sagen. Das ist auch kein Problem. Sie können nicht nur einfach so vorbeigehen und dann, okay, wenn Sie mit etwas beginnen, dann müssen Sie auch weiter. Also Menschen sammeln und Vorschriften sammeln und dann vielleicht besuchen. Sie müssen also auf Straßen gehen. Es gibt viel. Ja. Ja, Freunde. Ist jemand da? Bist du Shubham beschäftigt? Oder Sardar? Okay, kein. Ja, Shubham. Bürgerinitiative. Seltsames Thema. Entscheidungen muss man vielleicht nehmen. Wir hören dich nicht. Shubham, vielleicht sagst du was schon, aber wir hören nicht. Einmal aus und dann vielleicht wieder rein. Ja. Ich konnte nicht richtig hören. Ja, Sunita und andere Freunde. Okay, Shubham ist da. Nein, aber wir hören immer noch nicht, Shubham. Hören die anderen Freunde? Oder gibt es? Nein, na? Okay. Klar. Also wir haben viele Parteien schon. Warum Bürgerinitiative? Aber alles können wir nicht von anderen erwarten, Freunde. Also wir müssen also in kleinen Gruppen, vielleicht in der Nachbarschaft, etwas machen. Ja, Pflanze bauen, das ist auch ein Bürgerinitiative, aber nicht für sich zu Hause im Garten. Nein, das ist dann keine Initiative. Also, aber wenn wir vielleicht für Publikum, für öffentlich was machen, dann ist das eine richtige Initiative. Also offen für alle. Ja, Shubham, vielleicht jetzt hören wir. Ja, jetzt können wir hören. Bitte schon. Okay, so vielen Dank. Heutiges Thema ist seltsam, als Sie gesprochen haben. Natürlich, kennt mir neu aus. Natürlich Bürgerinitiative einzuführen und besonders in dieser schon gerade laufenden Gesellschaft wirklich braucht man dafür ein riesiges Mut. Und wir sind Menschen, wir sind Bürger eines Staates und wir sind Bürger eines Landes, aber trotzdem haben wir bisher über die Politik, über dieses Thema nicht offen gesprochen. Wenn wir darüber Lust haben und nachher haben wir auch keine echte Kenntnisse in diesem Bereich. Und was anderes oder in der Straße zu kommen, mit einem gezieltes Ziel zu erreichen, das oder sowas Dharma oder anderen sagt mir bei uns und mit einem bestimmten Vorhaben oder ein gezieltes Ziel zu erreichen mit gleichen in
auch bereit sein, die Meinungen, die Vorschläge von den Bürgern zuzuhören. Nicht nur hören, sondern zuzuhören. Wenn die Regierung dafür Lust hat, dann klappt das gut. Und wenn die Regierung verneint sowas, dann führt solche Situation zu einem Chaos. Natürlich, wir sind Menschen, wir sind Bürger eines Staaten, eines Landes und wir haben unsere Rechte, Pflichten, aber ein gezieltes Ziel zu erreichen und im Publikum und darüber offen zu sprechen, natürlich braucht man einen gewissen Mut und es gibt sehr kaum Leute, die in die Straße kommen und kriegen für das Ziel und dann auf die Straße auf der Straße machen einen Dharma und die machen eine Bewegung, große Bewegung, dann das klappt, aber natürlich braucht man Mut und wir haben Meinungsunterschied bei uns, was ich denke, es würde nicht sein, dass andere auch dafür zuzustimmen. Das klappt nicht, aber die Gleichmeinungen habenden Leute könnten sowas natürlich schaffen und kriegen, wenn die in die Straße kommen. Und gegen die Regelung zu sprechen oder diese Regelung zu sprechen, natürlich in dieser gerade laufenden Gesellschaft braucht man eine große Kraft, nicht nur Mut, sondern Kraft, finanzielle Kraft, gegen oder wieder die Regelung sprechen, weil wenn die Regelung zu stark ist und nicht bereit, die Probleme der Bürger zu verstehen, dann das führt zu einer falschen Sache. Ja, aber Bürgerinitiative ist natürlich gut, weil die Leute zusammen in die Straße kommen, sprechen miteinander und kriegen für ein gezieltes Ziel und machen ein neues Gesellschaft, damit die anderen auch davon benefitieren könnten. Und es gibt viele NGO arbeiten dafür und aber natürlich es hängt von der Regierung ab, ob die dafür zustimmen oder nicht und ob die bereit dafür die Meinungen, Vorschläge der Bürger zu verstehen, akzeptieren, dann das Bürgerinitiative oder Bürgerdharma zukommt, führt zu einer, wie sagt man, ein falsches Chaos. Chhattisgarh gibt es, bei uns in Chhattisgarh gibt es solche Dharma, zu viele Leute schon gemacht haben, aber trotzdem die Regelung dafür, das schon verstanden haben sowas für die Bürger getan, aber die Meinungen von der anderen oder anderen minderwertigen Gruppen oder ranking Gruppen nicht gehört wurde, darüber nicht gesprochen wurde, dann das führt zu einer falschen Sache, Das ist was, es gibt Risiko auch und man muss mit dem Risiko einzugehen, das ist auch wichtig, aber
sind nicht alle dafür bereit, mit einem Risikoweise einzugehen. Wir sprechen oder wir schimpfen die Regelung, das ist was bei uns normal, aber auch in die Straße offen beginnen oder diese Regelung sprechen, das ist ein was Großes. Ja, wir haben Recht, wir haben das Recht, dass wir können unsere Meinung offen halten, das ist unser Recht. Aber in dieser zurzeitigen gerade laufenden Gesellschaft ist nicht nur mit Riskant. Wie bitte? Also das ist dann riskant, meinen Sie. Es gibt Risiko. Risiko, Ja, riskant. Ja. Mhm. Aber das ist gut, Bürgerinitiative. Meiner Meinung nach ist eine gut. Aber Klar. mal sehen, was kommt. Ja, ja, natürlich. Sehr schön. Wunderbar, Shubham. Das ist wirklich schon, dass es gibt viele Menschen, sie arbeiten wie wir arbeiten, aber trotzdem schaffen sie. Sie, also vielleicht sie gestalten ihre Tage vielleicht ein bisschen bessere Weise, dass sie auch für die Nation oder für Bürger, für die Gesellschaft was machen. Und wenn wir was machen, das wird gehört, sogar zugehört. Es ist nicht, dass die Menschen hören das nicht, die Menschen sehen das nicht. Wir sind immer unter Scanner und wir werden richtig beobachtet. Aber unser Ziel, unser Zweck soll positiv sein. Also nicht für sich und nicht also Selbstjustiz sein. Und dann, Risiko ist natürlich auch dann, aber das ist schon okay. Wenn wir etwas Positives im Kopf haben, dann machen die Menschen auch mit. Wir bleiben nicht allein. Das kann manchmal auch ein bisschen länger, also relativ länger dauern, aber dann wird auch eigentlich was geschafft. Ziel kann man auch erreichen. Sehr schön, Freunde, gut. Also wir können nicht also voneinander viel erwarten in diesem Bereich, aber egal wo wir wohnen, wir alle sind auch nicht an einem Ort. Ansonsten könnten wir vielleicht alle zusammenkommen und dann also vielleicht eine Initiative. Viele Sachen, viele Dinge haben wir diskutieren über solche Themen, dann vielleicht würden wir gerne mitmachen, aber ich bin sicher, wo Sie sind, machen Sie etwas Gutes in Ihrem Leben für sich und auch für die Gesellschaft. Vielen lieben Dank, Freunde. Bis zum nächsten Mal dann. Bis morgen. Sehr gut haben Sie. Ja, bitte schon. Bis morgen, vielen Dank. Ja, bis morgen. Vielen Dank. Bitte.